Du hörst Herzenssache, Projektgeflüster mit Madame Fogana. Der Podcast, der dich nach Ghana mitnimmt. Christine und Bettina erzählen bewegende Geschichten, plaudern aus dem Nähkästchen und teilen persönliche Erfahrungen. Komm mit auf diese besondere Reise. Los geht's! Ja, hallo zusammen. Herzlich willkommen wieder bei unserem Podcast von Madame Foganas Herzenssache. Ich bin Christine. Mein Name ist Bettina. Aber das wisst ihr ja schon inzwischen, nehme ich an, weil ihr gehört ja wahrscheinlich, hoffe ich doch sehr, zu unseren Stammhörern. Mensch, Bettina, ich weiß ja, wir sehen uns ja nicht so oft und ich weiß, dass du wahnsinnig im Stress warst, weil du hattest ja die letzten Wochen ja Besuch. Erzähl doch mal, da waren ja gleich 2 Gruppen da in Folge, die dich da, die alles begutachtet haben und sich einen Eindruck verschaffen wollten von Madame Fo. Ja, genau, deswegen haben wir beide uns ja auch jetzt ein paar Wochen nicht gesehen, weil ich eben dann vor Ort die beiden letzten Podcasts aufnehmen konnte mit der einen Gruppe. Der Schwerpunkt war da unser Baumpflanzprojekt und da sind wir eben bis in den Norden geflogen und haben uns da vor Ort die ganzen Projekte angesehen, die da eben gefördert wurden. Das ist einfach eben für unsere Freunde und Förderer eine total tolle Gelegenheit, sich vor Ort wirklich mal einen Eindruck zu verschaffen. Ich meine, das geht dir ja auch so. Du warst ja auch schon mehrfach vor Ort. Und das ist einfach immer eine ganz tolle Sache. Man darf einfach nur nicht vergessen, während wir und insbesondere natürlich auch dann unser Country Director Victor mit im Lande unterwegs war und ist, geht der Rest ja bei uns weiter. Ihr wisst ja immer, dass bei uns ganz, ganz viel gleichzeitig läuft. Und das ist dann einfach sehr anstrengend, das Ganze zu koordinieren. Vor allen Dingen, wenn du so schlechtes Internet hast. Aber es ist einfach immer eine ganz tolle Erfahrung. Und manchmal können wir es einfach nicht möglich machen, wenn wir Besuch bekommen, dass wir dabei sind. Jetzt hatten wir einfach Glück auch. Es hat gepasst, weil ich auch eben vor Ort war und konnte mich kurzzeitig eben dazuschalten und Victor war mit unterwegs, aber häufig sind unsere Freunde und Förderer auch mit anderen Mitarbeitern einfach im Lande unterwegs, weil wir uns nicht immer frei machen können. Ne? Aber dieses Mal ging's. Ja. Aber es war einfach so, eine ganz weil es ist ja für Förderer immer Erfahrung. ganz wichtig, dass man auch die Chance hat, dass man sich mal selber überzeugen kann von allem, ja, wie das eigentlich läuft, wohin geht mein Geld denn und was wird damit umgesetzt. Da ist natürlich so eine 1:1, so ein Besuch der vor Ort ist natürlich dann schon immer toll. Also das kann ich auch nur bestätigen. Aber es ist natürlich klar, dass ihr seid ja auch kein Reiseunternehmen, dass ihr da jetzt permanent und man muss ja wirklich sagen, man kann ja auch nicht, ihr könnt ja nicht zu uns sagen, ja okay, mietet euch am Flughafen mal ein Auto, hier ist unsere Liste mit unseren Projekten und fahrt die mal ab und wir treffen uns dann mal irgendwo mal auf ein paar Stunden. Das geht ja eigentlich auch nicht und deswegen wird man natürlich immer betreut von Victor und der muss sich dann natürlich dann immer zerreißen, weil er hat ja noch was anderes auch am Laufen. Ist schon klar, dass das für euch natürlich schon eine Herausforderung ist. Ja, auf jeden Fall, aber einfach immer eine total tolle Erfahrung einfach. Wo wir gerade von tollen Erfahrungen sprechen, wollte ich mal fragen, ob du jetzt sieht man mich nicht mehr, aber das ist auch nicht wichtig. Also für alle, die den Videopodcast anschauen, schaut mal hier unsere tolle neue Imagebroschüre, die ich euch sehr ans Herz legen möchte. Für alle, die jetzt nicht schauen können, weil ihr gerade Auto fahrt, in unsere Shownotes gehen, unten, ne, wie immer ist es verlinkt. Eine ganz, ganz tolle Broschüre, die einfach darstellt, was wir in den letzten 25 Jahren Wahnsinn gemacht haben. Und ich hoffe, du hast auch schon mal reingeschaut. Die kann man sich auch auf unserer Webseite downloaden. Ja, ich kenne die natürlich schon. Ich habe die auch schon angeschaut und es ist ja wirklich schon beeindruckend, wenn man dann auch mal, du hattest es gerade jetzt aufgeschlagen, die Seite mit den ganzen Zahlen, was ihr alles so an Projekten realisiert habt und so. Also das ist wirklich schon ganz gute. Und auch, wenn ihr das mal ein bisschen weiter erzählen wollt, also für Leute, die Madame Fo noch nicht kennen, ist es eine ganz gute Kennenlernbroschüre. Ja, da bitte ich euch alle, die genau runterzuladen. Die kann man dann sich als PDF abspeichern, genau an Freunde und Familie weiterleiten. Jetzt vielleicht auch in der Vorweihnachtszeit. Der ein oder andere überlegt ja auch einfach, wo kann er vielleicht was Gutes tun. Das ist halt jetzt auch so, ne, in unserer
der Jahreszeit bedingt und geschuldet, dass man sich einfach ein bisschen auf andere Sachen auch nochmal besinnt. Und genau, abgesehen davon könnt ihr uns natürlich auch gerne eine E-Mail schreiben, mail@madamfo-ghana.de. Wenn ihr irgendwelche Fragen habt oder ihr geht auf unsere Webseite, alles unten in den Shownotes verlinkt, folgt auf Instagram und Facebook und auch auf LinkedIn. Und dann könnt ihr einfach schauen, was bei uns so los ist und euch immer sehr gerne an uns wenden. Na, Christine, wir freuen uns immer über Nachrichten. Immer, immer, immer. Okay, ihr Lieben, heute wollen wir euch mal was über ein neues Projekt erzählen. Ja. Und da geht es um den Bambus. Also Bambus, das kennt ihr wahrscheinlich. Also ihr wisst vielleicht nicht, dass es da 116 Gattungen gibt, also richtig viel. Ja. Und der Bambus kommt ja weltweit überall vor, außer in Europa und in der Antarktis. Also jetzt Europa, denkt ihr, naja, in meinem letzten Urlaub habe ich das schon mal gesehen, in Italien oder so. Ja, aber das ist nicht der, den man nutzen kann. Der Bambus, den kann man ja schon nutzen, weil er auch sehr schnell wächst, ist es natürlich auch was ganz mega Nachhaltiges. Und das ist hat natürlich dadurch auch eine große ökologische und eine ökonomische Bedeutung. Und im asiatischen Raum ist er ja sehr verbreitet, also die bauen ja viel auch damit. Man kann ihn auch essen. Man kann ihn als Brennmaterial verwenden, also das ist ein richtiger Allrounder, der Bambus. Aber es ist natürlich schon so, er wächst ja gigantisch schnell, also zwischen 1,50 Meter und 5 Meter, je nach Sorte. Und jetzt fragt ihr euch, ja, schön, warum erzählt uns die Christine jetzt alles über den Bambus? Weil wir nämlich ein neues Projekt starten wollen und da geht es um den Bambus, weil wir den eben stärker nutzen wollen wofür eigentlich, Bettina? Erzähl mal, was hast du denn da schon wieder ausgeklüngelt, wie man das jetzt irgendwie für uns nutzen könnte? Ja, das ist so eine Idee, die mir auf einmal irgendwann vor ein paar Monaten, vielleicht so ein halbes Jahr oder dreiviertel Jahr, wie quasi Schuppen von den Augen gefallen ist. Ihr kennt ja alle und du kennst unser Aufforstungsprojekt, wo wir sowieso ja schon schauen, dass wir nachhaltig handeln, dass wir einfach gucken, was wir für Materialien verwenden, wo kommen die her, weil einfach jeder seinen Beitrag leisten muss, ja, damit wir unsere Erde irgendwie erhalten. Und wir natürlich, wie du das gerade schon gesagt hast, in Ghana in einer geografischen Gegend sind, die einfach wahnsinnig von Abholzung betroffen ist und auf der anderen Seite aber eben auch die Chance hat, weil bei uns einfach vieles rasend schnell wächst. Auch die Bäume, die natürlich mehrere Jahre auch brauchen. Aber wenn ihr einfach in unserem Baumpflanzprojekt mal schaut, Zukunft sehen heißt das Projekt, wenn ihr seht, wie groß da Bäume sind, die nur 3 Jahre alt sind, dann sieht man einfach, wie schnell Sachen bei uns wachsen. Nichtsdestotrotz, wenn so ein Baum abgeholzt wird, ist er halt weg und es braucht einfach, ich sag mal, mindestens ein Jahrzehnt, um den wieder so groß wachsen zu lassen. Und wir haben sehr, sehr lange immer überlegt und geschaut, was können wir anders machen und nachhaltig, weil wir einfach auch Holz verbauen, natürlich in unseren Bauprojekten und zum Beispiel für unsere Schulbänke. Und da haben wir jetzt seit geraumer Zeit, eben seit mehreren Monaten an diesem Projekt gearbeitet und gefeilt. Wie immer nur mit lokalen Mitarbeitern, nur Einheimische aus Ghana, die sich vor Ort auskennen und mit uns ein Projekt eben entwickelt haben, wie wir auf Holz als Baumaterial verzichten können. Das ist ja schon ganz interessant, aber es ist natürlich, wie viele Leute gibt es denn, die da wirklich Ahnung haben von Bambus? Also gibt es da schon einen Markt? Gibt es schon Leute oder Firmen, die aus Bambus, ich sag mal, Möbel bauen? Ja, es gibt das schon, klar. Es gibt vor allen Dingen ich nenne es jetzt mal diese einfacheren Möbel, so wie Sofas, so wie du das auch schon beschrieben hast, gerade auch aus Asien, vielleicht aus dem Urlaub oder so, haben Leute das vielleicht so ein Bambus-Sofa, wo einfach diese Bambusröhren oder Stämme, nenne ich sie jetzt mal, verbaut werden. Einfach, ich sag mal, ein Gerüst und dann legt man da eben eine Matratze oder so drauf, eine Matte und Matratze, dann ist es halt weich. Das habe ich bei mir auch auf der Terrasse stehen. Bei uns geht es jetzt aber darum, das so zu nutzen, dass man es eben für alltägliche Gebrauchsmöbel
in unseren Projekten verwenden kann. Also als allererstes Stichwort die Schulbänke. Schulbänke, ist klar. Wir benutzen ja Holz für die Schulbänke bis dato, aber jetzt eben nicht mehr, weil wir ein bestimmtes neues Design entworfen haben, wo wir in 2 verschiedenen Schritten jetzt komplett auf Bambus umsteigen. Wir haben sogar schon angefangen, also da kommt jetzt auch bald, dass ihr mehr dazu einfach seht auf unseren Social-Media-Kanälen und auch auf der Webseite. Könnt ihr euch vorstellen, sowas geht ja alles Hand in Hand, das muss ja auch alles bebildert werden, wir müssen die Texte schreiben und so weiter, euch das dann vorstellen, wie so ein Projekt aussehen kann, aber gerade bei den Schulbänken sind wir schon sehr weit. Ah ja, weil ich kann mir das jetzt irgendwie so gar nicht richtig vorstellen auch, weil so ein Bambus, der ist ja doch recht hart und das ist also so ein Stecken, sage ich mal. Und wie kriegt man denn den dann also in eine andere Form? Also weil man braucht ja dann den kürzer und muss man da mehrere aneinander binden oder ja, wie soll denn so eine Bank ausschauen? Vielleicht kannst du, oder du kannst mal ein Bild Genau, wir können hier an der Stelle dann mal ein Bild einblenden. Also ihr Lieben, alle, die uns jetzt hören, da müsst ihr mal auf unsere Webseite gehen oder mal eben da gibt es jetzt mal die eben mündliche nachschauen. Erklärung. Genau, ja, das kann man einfach bebildert sehr machen. Klar, es gibt im Prinzip zwei Möglichkeiten. Das eine ist eben, ich nenne es jetzt mal das ganze Gestell. Also wenn ihr unsere normale Schulbank einfach auf unserer Webseite schauen, da findet ihr die überall, genau, wo man halt einfach eine normale Bank, wo man drauf sitzt und eben vorne das Desk hat, also den Tisch, Genau. wo man drauf schreibt dann als Schüler. Dieses ganze Gestell haben wir komplett durch Bambus ersetzt. Und das Einzige, wo wir im Moment noch eine Herausforderung haben, sind die Platten. Weil du eben, genau wie du es beschrieben hast, Bambus nicht so einfach zu verarbeiten ist wie Holz. Oder, du kennst ja, bei mir ist das Glas immer halb voll und nicht halb leer. Nicht so einfach, formulieren wir mal anders, man braucht einfach andere Maschinen und andere Herangehensweisen, andere Werkzeuge, um aus einem runden, harten Bambus eben eine Tischplatte zum Beispiel zu machen. Und da sind wir eigentlich auch schon weit. Wir haben die Maschinen, die man dafür bräuchte, haben wir schon herausgefunden. Also das wäre dann quasi wie so eine Art Produktionsstraße, wo, ich sag mal salopp formuliert, hinten der Bambus reinkommt und am anderen Ende eine Schulbank raus. Also fast so ähnlich wie beim 3D-Drucker. Ja, nur mit mehr Manpower, was ja auch gut ist, weil klar. dieses Projekt einfach sehr, sehr komplex ist. Vielleicht fangen wir einfach mal vorne an. Du hast ja schon erwähnt, es gibt einfach wahnsinnig viele Bambusarten und nicht jede Bambusart eignet sich für alles, was wir damit machen wollen. Nee, weil es gibt ja auch Bambusarten, die sind mehr so strauchartig, also die eignen sich da gar nicht, sondern es eignen sich also nur die eigentlich Holz bilden in dem Sinn und die wachsen aber bei euch auch. Also gerade diese Art wächst da, dass man das auch draus machen kann. Genau. Also es gibt bei uns in Ghana 1, 2 Arten, die man eben für das Gestänge, nenne ich es jetzt mal, verwenden kann. Das geht. Was eigentlich nicht heimisch ist in Ghana, ne, und da berufe ich mich jetzt einfach auf die Information von den Experten, mit denen wir vor Ort arbeiten, weil ich bin ja kein Gärtner und kein Bambusexperte, aber wir haben eben Leute vor Ort, die jetzt mit uns zusammenarbeiten, die sich da eben auskennen. Und diesen Bambus, den man an sich braucht, um daraus dann in einem Prozess, ne, der muss dann klein gehackt werden und zerschreddert und bla bla bla, daraus dann eben Platten zu machen, den gibt es in Ghana eigentlich nicht heimisch. Den gibt es in Ghana, aber der ist eingeführt worden. Also unser Ansatz ist, dass wir für diese Produktion erstmal verschiedene Arten brauchen. Es reicht nicht nur eine. Okay, wir haben diese eine Bambusart, die benutzen wir. Wir brauchen verschiedene. Und jetzt haben wir, ich überlege gerade, wie wir jetzt das am besten auflösen hier, weil es einfach sehr viele Gedankenstränge jetzt gibt. Also, wir haben den Bambus vor Ort und den müssen wir jetzt irgendwo herbekommen.
Und da kommt eben jetzt ins Spiel, dass wir so unheimlich gut vernetzt sind vor Ort. Wir haben natürlich in jeder Region in Ghana unsere Leute, wir haben in jeder Region unsere Projekte und haben da eben die Einheimischen in ihren Dörfern mit den Chiefs und so weiter schon losgeschickt, um zu schauen, wo haben wir Ressourcen, die man nutzen kann, ohne das halt komplett zu zerstören. Darum geht es ja immer. Ne? Und Bambus kann man, wenn man weiß, was man tut, so ernten, dass man der Pflanze nicht schadet. Dass es immer wieder nachwächst, dass es in einem gewissen Rahmen bleibt. Ist klar. Genau. Das ist eben eine Herangehensweise. Dann ist halt die Frage, wem gehört der Wald oder das Grundstück oder so, wo ein Bambus wächst. Dann wollen wir das eben nutzen, diesen Rohstoff, der schon vorhanden ist. Das heißt, wir holzen nicht erst einen Wald ab oder wir holzen nicht irgendwas ab oder wir verdrängen Felder, wo Lebensmittel oder so drauf gebaut werden, sondern wir nutzen eine vorhandene Ressource, die aktuell gar nicht genutzt wird. Das ist mal das Erste. Also da haben wir schon den ersten Nachhaltigkeitspunkt. Und dann bringen wir den Leuten eben bei, wie sie diese Ressource nutzen. Und wir nehmen ihnen diese Ressource eben ab, während sie aber gleichzeitig weiter wächst. Ne, weil wir es eben nicht zerstören. Ja. Dann haben wir eben Land, wo wir diesen Bambus erstmal lagern müssen. Der muss ja auf eine bestimmte Art und Weise eben behandelt werden. Und dann haben wir jetzt zwei Herangehensweisen. Zum einen arbeiten wir mit Einheimischen zusammen, die aus diesem vorhandenen Bambus mit ihrem Wissen eine Bank machen können, aber eben immer mit der Prämisse, dass diese Platten schwer herzustellen sind. Ne? Das Gestänge, wo man drauf sitzt, ist alles kein Problem. Das können wir auch jetzt schon. Und was wäre denn eigentlich, könnte man das nicht kombinieren, dass man sagt, okay, man fängt jetzt mal an und macht halt mal das Gestänge für Bank und tralala und die Platte nimmt man noch aus Holz? Genau, so machen wir das auch. Okay. Aktuell ist, ja, genau. Nee, es zeigt ja, dass du dich noch nicht so damit beschäftigt hast und mir jetzt schon folgen kannst. Selbst als Laie, sag ich mal, hast du ja jetzt quasi schon verstanden, worauf wir hinaus wollen. So genau. würde ich es jetzt mal übergangsweise machen, bis ich halt eine andere Variante gefunden habe, die Platten herzustellen. Genau, Rome wasn't built in a day. Ne? Jetzt müssen wir halt gucken. Diese Bänke stellen wir auch schon her. Wir blenden euch hier, wie gesagt, auch Fotos ein. Und sobald wir mit dem ganzen Projekt nach außen kommen, sozusagen, zeigen wir euch da auch einfach noch viel mehr. Was natürlich auch für mich jetzt schön ist, falls jemand diesen Podcast hört und sich wirklich mit Bambus auskennt. Also, und bitte schreibt mir nur, wenn ihr euch wirklich richtig auskennt, weil wir haben einfach schon total gute Kontakte. Aber wenn einer sagt, Mensch, ich bin in Ghana oder ich bin in Togo oder in der Elfenbeinküste, also nebenan, und ich habe eine Maschine, die diese Platten zum Beispiel herstellen kann, ja, dann können die sich natürlich gerne an uns wenden. Schreibt uns gerne eine E-Mail, weil ich meine, Wissen kann man immer austauschen, weil bei uns geht es jetzt nicht darum, dass wir da riesig Profit mitmachen wollen oder anderen Leuten den Markt wegnehmen, sondern es geht wirklich darum zu schauen, dass wir A, die Natur schützen und B, den Kindern möglichst viele Schulbänke jetzt im ersten Schritt zur Verfügung stellen wollen. Genau. Noch eine andere Frage. Also wenn man, momentan, glaube ich, ist es ja so, da kostet so eine Schulbank 30 €. Stand heute, ja. Die mal auch, das geht hoch und runter, je nach Wechselkurs. Je nach Preis, wissen wir ja. Genau. Was wird denn dann eine Bambusschulbank kosten? Das steht und fällt im Prinzip mit der Stückzahl. Wir müssen den Bambus halt aus dem Gebiet, wo er kommt, auf unser Land bringen. Was wir aber schon eben schauen, was ich gerade sagte, dass es möglichst nah ist, ne? Damit wir eben auch da CO2 vermeiden. Keine langen Transportwege. Transportwege, genau. Und dann diese Schulbänke nicht zusammengebaut ausliefern, sondern eben so fertigen und dann ins Projektgebiet bringen, um sie da zusammenzubauen, damit man einfach mehr auf einen LKW zum Beispiel laden kann. Ist klar. Deswegen würde ich mich jetzt hier nicht rauslehnen und sagen, das kostet so und so viel. Was aber auf jeden Fall klar ist, es ist auf jeden Fall viel günstiger als eine Holzbank, weil Holz als Baumaterial wahnsinnig teuer geworden ist. Ja, das kann ich leider nur bestätigen. Das wissen wir in der Schreinerei Fischer auch. Dass Holz wahnsinnigen Preis angezogen hat. Also das muss man schon sagen. Das ist weltweit eine Tatsache eigentlich, ja.
Genau. Und wir dürfen halt jetzt auf keinen Fall mit dem Wissen, das wir haben, da ich sag mal weiter mitmachen, sondern wir müssen halt jetzt schauen, dass wir diese Ressource eben einfach nutzen und auf diesem Pfad natürlich sozusagen weitergehen. Also als allererstes ist bei uns, wo der größte Holzverbrauch, den wir, sag ich mal, unter Kontrolle haben, den wir beeinflussen können mit unserer Organisation, sind eben Möbel. Also die ganzen Schulbänke, die Lehrerpulte, Stühle, all diese Sachen, wenn wir die aus Bambus machen, dann sind wir da auf jeden Fall schon einen großen Schritt weiter. Wir brauchen aber jetzt unbedingt Unterstützer, deswegen nutze ich den Podcast auch gerne, um da aufzurufen. Wir brauchen einfach mal so eine größere Anschubfinanzierung, um so eine komplette Produktionsstraße einfach zu implementieren. Denn dann wollen wir nicht nur die Möbel herstellen, sondern wir wollen dann eben auch Leute in Arbeit bringen und gleichzeitig dieses Wissen weiter transformieren. Ja, also uns geht es nicht darum, da auf einem Wissen zu sitzen, jetzt fällt mir gerade das Wort nicht ein, wie heißt das denn? Patent, ja? Also wir wollen da nicht drauf sitzen und sagen, so, wir machen das jetzt und kein anderer darf das machen, ganz im Gegenteil, wenn wir das schaffen würden, dass ganz Ghana dafür kein Holz mehr nimmt, was ja realistisch ist, ne? Also ich meine, Folge 3 oder so, ich habe eine Straße gebaut, die keiner bauen konnte. Da können wir jetzt dann auch einfach gucken, dass wir mit dem Bambus das so auf sichere Füße stellen, dass man eben guckt, dass man es ersetzt. Wenn es funktioniert und günstiger ist, gibt es kein Argument, sage ich mal, dagegen, außer vielleicht das ästhetische Bedürfnis von jemandem, der dann sagt, oh, das sieht aber anders aus. Aber ganz ehrlich, wir haben schon Schulkinder eben Probe sitzen lassen und sie sind total begeistert von den Schulbänken. Und abgesehen, was ich eben dargestellt habe, dass wir die Einheimischen alle involvieren, also die Ressource von vor Ort bekommen, dafür nichts kaputt machen, sondern ganz im Gegenteil noch Arbeitsplätze schaffen. Daraus dann eben schauen, dass wir die Bäume eben gar nicht mehr fällen. Ne? Haben wir auch schon geguckt, pro Baum, das sind natürlich klar, das ist ein lebendes Material. Da kann man ja nicht genau auf einen Quadratzentimeter sagen, aber wir haben es mal geschätzt und sind bei uns zu diesen Chainsaw-Leuten gegangen, die eben die Baumstämme zusammenschneiden und so weiter. Also aus einem mittelgroßen Baum in Ghana, also wenn wir jetzt die einheimischen Sorten da nehmen, aus einem mittelgroßen so mittelgroß, ich sage jetzt mal so 10 Meter. Entstehen wie viele Bänke? Ja, darauf wollte ich jetzt hinaus, genau. Also, okay. Der ist ungefähr 10 Meter groß, so 50 Zentimeter im Durchmesser und so weiter. Da kriegen wir ungefähr 7 bis 8 Bänke raus. Also wenn wir eine Schule, jetzt sagen wir mal 9, um es ganz einfach zu machen, angenommen, wir würden jetzt aus so einem großen Bau 9 Bänke kriegen, dann würden wir eben ungefähr 10 riesengroße, ich sag mal tropische Bäume für eine halbe Grundschule. Ja? Oder 20 bis 25 Bäume für die Bestuhlung, Vermöbelung, ne? Also mit Möbeln auszustatten, für eine Schule sparen. Das ist ja Wahnsinn. Überleg dir mal, du stehst auf einem Platz mit 25 richtig groß gewachsenen Truppenbäumen, sage ich jetzt mal. Ich will jetzt wir haben Akazie, wir haben Mahogany, wir haben Teak und so weiter. Das sagt vielen Leuten einfach nichts, ne? Aber von der Sache her, ist es einfach das ist einfach Wahnsinn, wenn du dich da so unter so einen Baum stellst und einfach weißt, wir bauen im Jahr 30, 40 Schulen mal so und so viele Bäume und das sind ja nur wir. Und wir können das alles einsparen und das gleichzeitig noch transferieren auf andere Leute. Wahnsinn. Also das ist ein total tolles Projekt, wo wir noch ein bisschen in den Kinderschuhen, sag ich mal, stecken, aber wo wir einfach schon wahnsinnig viel Informationen haben und es jetzt wirklich schon angehen. Also die ersten Schulen, die wir jetzt gerade bauen, also die Schulen, die nicht die ersten Schulen, wir sind ja schon im Oktober, aber will sagen, die Schulen, die wir jetzt aktuell bauen und fertigstellen, die werden alle schon mit Bambus-Schulbänken und Bambusmöbeln ausgestattet. Und das ist total toll. Wo ist denn eigentlich das Land, wo dann also quasi alles zusammengeführt wird und gelagert wird und dann auch, wo soll dann die Produktionsstraße entstehen?
Also regional jetzt, wenn man Ghana Ja, sich mal in der vorstellt. Ashanti-Region, weil wir da eben auch ein großes Bambusvorkommen haben. Ne? Wir Okay. haben letzten Endes, sage ich mal, für uns Land zu bekommen, ist überhaupt gar kein Problem, weil wir ja eben mit den Dorfgemeinschaften zusammenarbeiten. Ne? Es geht eben darum, das so zentral einzurichten, dass wir brauchen regelmäßig Strom, weil natürlich ein Teil der Maschinen mit Strom betrieben werden muss. Ja? Da würden wir am liebsten dann auf Solar umstellen, dass man eben wirklich autark arbeitet, weil wir Weil einfach man sehr dann viel auch Strom. durchgängig Strom hat und nicht dann wieder 2 Stunden keinen. Das ist dann auch schlecht für so eine Straße. Ja, genau. Ja, Also ist klar. das ist das. Und für diese Sachen genau suchen wir halt dringend Spender. Also wir bräuchten Spenden, um diese Maschinen zu kaufen, die aus einem Bambusrohr eine Platte machen können. Ne, das muss halt gepresst werden auf eine bestimmte Art und Weise, damit Und daraus von wie hoch ist der Investitionsaufwand, den du da hast? Also wenn du jetzt das Projekt so als Ganzes siehst, für diese Straße, wie viel Kohle braucht man dann? Also das ist halt die Challenge ganz auf die Maschine an. Wenn wir es ganz klein machen, das kommt halt drauf an, wie viel Geld du kriegst. Also wenn wir eine richtig komplette Straße mit allem industriell machen wollen, brauchst du 500.000. Brauchst 500.000 Euro. Ja? Brauchen wir aber nicht, weil wir es ja industriell nicht machen wollen. Ne? Wir haben auch Angebote für so Maschinen für 50.000 Euro. Die kann man auch abspecken. Man kann auch was mit der Hand machen. Weißt du, das ist immer unsere Challenge, weil wir ja von einfach dem guten Willen von Menschen abhängig sind und einfach kein eigenes Geld generieren. Was wir zum Beispiel mit so einer Produktionsstraße durchaus tun könnten. Denn wenn wir mehr Bänke herstellen oder zum Beispiel dann Türen oder Fensterrahmen, die könnten wir ja durchaus auch verkaufen und damit dann Einkommen generieren, um das in die Projekte fließen zu lassen. Also Ja, du genau. siehst schon, da ist einfach, das ist nicht ein Fass ohne Boden im negativen Sinne, sondern wir müssten Es ist sehr ausbaufähig. ja, sehr ausbaufähig und wir müssen einfach diese eigene Produktionsstraße, ich sag mal, in den Anschub kriegen, weil du da natürlich, ich sag mal, wie so ein Baukastensystem einfach immer zumachen kannst. Ne? Wenn wir mehr Arbeiter haben, die mehr machen können, können wir noch eine Maschine dazu kaufen, haben mehr Output, können mehr verkaufen, können mehr Kinder eine Schulbank machen. Also das steht und fällt einfach mit der Finanzierung. Aber ich denke einfach realistisch, um sowas komplett aufzubauen und unabhängig zu werden, denke ich, sind so 50.000 Euro ungefähr realistisch. Ah ja, okay. Also ihr habt es gehört, wenn euch das Projekt spannend vorkommt und also das ist es auf jeden Fall, dann wisst ihr ja jetzt, wo ihr euer Weihnachtsgeld hingeben könnt. Ja. Hört ja vielleicht auch der ein oder andere zu, der selber eine Firma hat oder sich an sowas interessiert oder sich überlegt, vielleicht ein Weihnachtsprojekt oder zu machen. Genau. Also wir sind ja wie bei allen Projekten, das kennst du ja auch von deinem, für alle einfach Ideen offen, um auch zu schauen, wie und wo wir sowas einfach implementieren können. Ne? Und es gegebenenfalls eben ausbauen aufs ganze Land und nicht nur in der Ashanti-Region das zu machen, sondern wenn wir eben mit diesem Projekt als Multiplikator fungieren können, dass wir eben in ganz Ghana und auch eben in den Nachbarländern, das ist nicht auf Ghana per se jetzt nur reduziert, dass wir da einfach als Multiplikator fungieren können. Ne? Und das wäre natürlich eine ganz, ganz tolle Sache, wenn wir einfach verhindern, dass Bäume gefällt werden müssen, wenn es einfach auch eine wirklich gute und solide Alternative gibt. Ja. Und es ist halt schon ein Projekt, so wie es bei Madame Fo eigentlich immer ist. Man fängt dann mit irgendwas kleiner an und dann wird es halt einfach immer wieder größer und größer und dann kann man immer mehr noch draus machen und das ist ja eigentlich eine super Sache. Also finde ich ganz toll. Ja, und vor allen Dingen, weil wir eben Arbeitsplätze schaffen. Ne? Und der Umweltschutzgedanke ist natürlich auch ganz wichtig. Das muss man auch mal sagen, ja. Ja, also nicht nur, dass die Umwelt geschützt wird, sondern dass wir eben auch Wissenstransfer machen, Wissen, das vorhanden ist, nutzen. Das ist ja auch immer das Schöne, wenn die Leute selber schon sich mit bestimmten Sachen auskennen und dann merken, oh, sie werden gefordert und gewollt und dieses Wissen wird abgefragt und sie werden halt einfach mitgenommen, ne? Und können selber gestalten und selber aktiv werden. Ich meine, besser geht's ja gar nicht. Und die Kinder müssen nicht mehr auf dem Boden sitzen und die Bäume müssen wir nicht mehr fällen. Dann ist das einfach eine ganz tolle Sache. Und wie du am Anfang ja schon gesagt hast, der Bambus ist halt so nachhaltig, erstmal, weil er wächst wie verrückt. Der hat eine viel bessere CO2-Bilanz als jeder Baum, weil er einfach wächst
und wächst und einfach sehr viel einfach dann verbraucht an CO2, aber auch gleichzeitig von den Insekten überhaupt nicht angefressen wird, ne, weil die keinen Bambus mögen. Ist also auch viel nachhaltiger als die Termiten, die das Holz dann anfressen. Ne? Und wenn dann irgendwann in 15 Jahren so eine Schulbank einfach auch kaputt ist, kann sie noch als Brennholz genutzt werden. Wobei wir auch schauen, dass wir da Alternativen finden, weil das ja auch, wenn so ein ganzer Kontinent jeden Abend immer ein Feuerchen macht, ist das für unser Klima einfach auch nicht gut. Ne? Ja, ist schon klar. Wenn man einfach da Alternativen schafft. Ne? Die Frage ist einfach, was kommt der Lebenswirklichkeit der Menschen nahe? Dass sie damit ihren Alltag verbessern können und wir nicht mit unseren Ideen ihren Alltag noch komplizierter machen. Ja, ist klar. Ja, das kann man einfach auch nicht erwarten. Wozu wir aber immer neigen, dass wir aus Europa denken, es müssten alle so leben wie wir, und da ist es eigentlich doch dann ganz unterschiedlich, und da muss man einfach mehr auf deren Bedürfnisse eingehen und es nicht noch verschlimmbessern, sage ich mal. Ja, genau. Also einfach, dass die Leute mitgenommen werden für diese Sache. Darum geht's. Genau. Ja gut, ihr Lieben, also wir haben euch jetzt ganz viel mit diesem neuen, tollen Projekt, haben wir euch ganz viel erzählt. Vielleicht habt ihr ja Lust, das zu unterstützen, dann geht auf die Homepage, dann könnt ihr da die Kontodaten abfragen und gerne spenden schon für die neue Produktionsstraße für die Bambusschulbänke von Madame Fogana. Genau, könnt ihr einfach, wie Christine gesagt hat, könnt ihr im Verwendungszweck gerne Bambus zum Beispiel erstmal eingeben, und nach werdet ihr immer mehr dazu erfahren. Wir halten euch da auf dem Laufenden, weil es wirklich ein ganz tolles und nachhaltiges Projekt ist, und ich bin ganz glücklich, dass wir das heute in dem Rahmen einfach mal ein bisschen ausführlicher besprechen konnten. Okay, ihr Lieben, dann danken wir euch wieder fürs Zuschauen und Zuhören, und hoffentlich sehen wir uns dann bei unserem nächsten Podcast wieder. Macht's bis dahin gut, passt gut auf euch auf und alles Liebe. Ciao! Ciao, ihr Lieben, ciao!